Was du in deinem Herzen hast. Die Ballade von Yves Chanel. Der Engel 6 sind nun gefallen, in Ruh gedachte ihnen allen, jener, der der Jüngste war, ein Engel, schön und gut und wahr. Ewinien in ihrer Macht hat ihn auf diese Welt gebracht, dass er die Menschen soll verbinden, Leidenschaften ohne Sünden. Yves Chanel, der Eheschließer, Herr der Zärtlichkeiten hieß er, gab den Menschen das Empfinden, wenn sie sich im Tanz befinden, eng umschlungen und mit blauen oder roten Schleiern trauen, sich als Paar von Nacht umarmt, so hat er sie mit Lust umgarnt. Eine Seele und ein Fleisch sollen sie sein, unendlich reich an Treue und an Lieblichkeit, so hat der Engel prophezeit. Eleanor und Jeschia, das allererste Menschenpaar, wurden eins und lernten rein, in des anderen Haut zu sein. Als sie nach Yves Chanels Gebaren wie Magma heiß verschmolzen waren, da nahm Elia in Empfang die Saat des Manns, dem ihr Verlangen galt, und so erfüllte sie, was nie zuvor ein Wesen fühlen durfte, eine große Freude, umfing sie wie ein Kleid von Seide. Was du unter dem Herzen hast, ist großer Segen, kleine Last. Denn wie sich Gott für euch ersann, in dir wächst gute Frucht heran, versprach der Engel jener Frau, die mit dem Götterschwert einst haute in zwei Teil die Spiegelwelt, dass ihr Begehren ward gestillt, das als perfektes Gegenstück Jeschia war zu ihr geschickt, denn nun ihr Gatte ewig war, nach ihr und ihren Kindern sah. Denn als die Frau Eleanor, die einst der Schöpfer auserkor, ihr Kind gewinne Satans Wette, da niederfiel ins Wochenbette, sang ein großer Engelschor. Sie brachte unter Wehen hervor 12 Eier mit klaren Eierschalen, erst dann vergingen ihre Qualen. Die Liebe füllt die Eltern beide, wenn zu der bösen Geister Neide, jene Schalen fallen entzwei, und jedes Kind gesunde sei. Kadmun, Hidanyata und, so geben es die Eltern kund, Susangu, Kraino nennen wir. die Shemren, Morgens waren sie hier. Die Chamli, gebrannt vom gleißend Sonnenlicht. Odudala heißen. Mokupuni, Hunabalankwe. Horpenabu brachen die Schranke. Der Abend bringt Emblaska Perwin, und auch Masaupi her. Anaganangu Juti sei, Das letzte Kind der Japhetoi. Was du in deinem Herzen hast, schon bald ist eine große Last, denn die Engel werden fallen, bringen Leid euch Menschen allen. Flüstert traurig Kodai Hawa Ewinien. So heiß wie Lava brennt der Hass der Erzdämonen, die euch Menschen nicht verschonen. Auch meinen Engel, Yves Chanel, ich einst vor Gott den Richter stell, weil er, der euch die Lust gebracht, sie bald missbraucht für dunkle Macht. Und da die Liebe niemals lügt, obwohl am letzten Tag sie siegt, zunächst die Engel sind verderbt, die Menschheit hat dies Leid geerbt. Nachdem die Brüder alle Kinder, die 12 Stämme, all die Sünder in den Pferch des Todes trieben, Yves Chanel kommt sie zu lieben, will sie aus der Not befreien, doch die Dämonen wollen entzweien ihn und seine Herrin Liebe, seine Reinheit stehlen die Diebe. Er streitet, wie keiner vor ihm stritt, der Kosmos bebt, ein wilder Ritt steht allem Erdenvolk bevor, im Kampf mit dem Dämonenchor. Yves Chanel, er packt mit Zügeln die Dämonen, und mit Flügelschlägen wirft er sie umher, verwüstet Land, es schäumt das Meer. Und mit der Macht der Liebe siegt der Engel, der die Herzen wiegt. Er schmettert die Dämonen nieder, zeigt sich stärker als die Brüder.
Was ihr in euren Herzen hattet, bevor von Laster ward beschattet, stellt es bitte wieder her, vergeben möge euch der Herr. Doch die 6 mit einer List des Bösen reißen einen Riss in das Gerüst von Raum und Zeit und haben aus dem Nichts befreit die Idee, die nie gewesen, von dem, der den Mensch genesen, Gegenstück von Abraxas, dem für sein Werke gilt ihr Hass, weil sie wissen, dass erschaffen wird den, der sie niederraffen soll in einer fernen Zeit, wollen sie ihn mit dem Leid, das sie den Menschen fügen, zu, so planten sie den üblen Coup, verführen, Götter zu bestehlen, dass sie ihn mit all den Seelen, die er schuf, ins Elend stürzen, kränken seine edlen Herzen, um die Ankunft zu vermeiden, des Messias, den sie neiden. Dieses Wesen zu erzeugen, müssen sie den Willen beugen ihres Bruders Ifschanel. Sie zeichnen den Menetekel des Schicksals, den die Götter malten, nach, und als die Mächte walten, die der Schöpfer hat verboten, schmiegt sich an den Liebesboten, der im Ring, im Zauberstern steht, des Übels wahrer Kern. Ein Schemen, der nicht existiert, spricht zum Engel, ihn verführt. Was du in deinem Herzen hast, bring es hervor, fühl meinen Hass, auf das ich kann entstehen und werden, der neue Herr von Himmel und Erden. Er schlingt sich eng um ihn und tilgt die Engelsattribute, schwelgt in großen Zukunftsvisionen, Macht und Kronen, Himmelsthronen. Der Engel fällt, er gibt sich hin der Lust zu fremden Tier und Kind. Statt Liebe nutzt er Zwang und Hohn, und stöhnend spricht er: Ja, mein Sohn, ich bringe dich in diese Welt, ich bin dein Wirt, bis dir gefällt, dass Gottes Ordnung wird zerstört, zu nehmen das, was dem gehört, der auserwählt allein zu tragen alle Tränen aus den Tagen, die uns wurden beigemessen, Menschenseelen aufzufressen. Ich biet dir meinem Herrn wahr, des Heilands Leib als Opfer dar, durchbohre ihn mit meinem Schwert, dass seine Seele uns gehört. Wir alle 7 wollen stillen unsere Lust an ihm und füllen unsere Essenz ihm ein. Sein Körper werde unser Heim. O du als König Schiller tellst, allein des Kosmos Urteil fällst, hüllst ihn ein in deinen Glanz von schwarzem Schleim und nimm den Kranz, die Krone des Dämonenkönigs, alle dienen dir auf ewig. Ich, der dich gebiert, gewiss, bin Herr der Wollust, Asmodeus.